Diese Geschichte hat sich am heiligen Faschingsdienstag ereignet. Den haben wir immer streng gehalten. Und also rüsteten wir uns auch diesmal zum Freiballe, der beim Goldenen Löwen in St. Kathrain abgehalten wurde. Ich besaß ein nagelneues Steirergewand und im Hosensacke eine gegerbte Schweinsblase mit 15 Groschen Geld. Und vor allem plagte mich die Sorge, ob das auch ausreichen würde. Für mich und meine erst zu gewinnende Tänzerin. Stefan! Grüß dich, Peter. Pass auf, Stefan, du hast gleich auf der Nase liegen. Gib mir ein Puzzle, dann lass ich dich durch. Ich hab Zeit, ich hab keine Zeit. Siehst du das? Aber wieso pressiert's da denn gar so? Ich muss einen Doktor holen. Der Bub von der Grabenkattel ist so viel krank. Der Simmel? Es wird schon nicht so schlimm sein. Am Fasching sehen wir uns, im Goldenen Löwen, beim Tanzen. Abgemacht, Stefan? Dienstag ist noch lang. Hallerätti! Das Dirndl ist klar. Die Nachfrage ist groß. Schade, dass es ein Kratzbürsten ist. Du Nazl. Ja. Was glaubst du, wird denn der Freiball am Dienstag geht paar kosten? Meinst du für einen allein? Geh, einen allein beim Tanzen? Ja, was hättest du denn so springen lassen? Ja, ich denke an 15 Groschen. 15 Groschen? Da bleibst besser daheim und tust schlafen. Zweimal Schweinsbraten, zwei Maß Gullenwein, zwei Schalen Kaffee, eine halbe Maß Glühwein, Geld für die Musi, ein paar Zigarren. So viel? Also, falls du was brauchst, das lässt sich schon reden drüber. Der Joppen beispielsweise, der hat mir nicht schlecht gefallen. Das glaub ich. Mir gefällt's ja auch, darum hab ich's ja. Nein, nein, mein Joppen gebe ich nicht her, auf gar keinen Fall. Das ist der Peter. Wie kommst denn du da her bei der Golden? Gleich unter die Reiber gefoltert. Bitte schön, Christel, frag nicht so viel. Die reinste Hölle. Gott sei Dank hast du die neue Jacken noch nicht an. Das haben wir gleich. Ja. Hab die Stadt. Aber sonst? Gut schaust du aus. Gutes. Dankeschön, Christel. Entweder Krapfen oder Ball. So ein lustiges Bibel. Am Freitag hat er mit dem Michel noch einen Schneemann gebaut. Der Kronkattel im Bu ist gestorben. In aller Herrgottsfrüh ist passiert. Er ist nicht mehr da schnaufen können vor lauter Fieber. Hast du den Doktor nicht mehr erwischt? Der war gerade in Fischbach drüben. Jesus Maria, das arme Bibel. Die Kattel. So eine arme Haut. Ja, ganz allein war sie in der Nacht. Und der Hesch? Der? Sie weiß ja nicht einmal, wo der sie wieder einmal umtreibt. Und wenn der es erfährt? Der ist doch so gehängt an dem Buben. Dann hätte er besser auf ihm schauen sollen. Ist der Bauer nicht daheim? Nein, der ist heute ins Holz. Ja, bitte, ich kann nicht weg vom Hof. Musst halt du auf die Leiche gehen. Ja.
Fest an, Seferl. Du ziehst dir nicht deine neue Jacken an. Es könnte leicht zum Schneiden anfangen. Es wäre schade. Also dann für dich. Für die Gottmutter. Spiritui Sancti. Amen. O Herr, es hat dir gefallen, die unschuldige Seele des kleinen Simon zu dir in die Ewigkeit zu nehmen. Wir bitten dich, o Herr, gib ihm die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihm. Herr, lass ihn ruhen in Frieden. Amen. Amen. Nimm, Kathi, bitte. So, die Partie bleiben bis deinem Auge hin. Mein Mann, der findet nicht mehr heim. Zu Neujahr ist das letzte Mal da gewesen. Muss dich jetzt in Gottes Willen fügen. Wir wollen beten, auch für deinen Mann. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, also auch auf Erden. Gib uns heute unser tägliches Brot. Wieder, du tragst den Sarg. Ich? Den Sarg tragen? Warum? Bist du halt nur? Mir scheint der Waldbahn bei der Wühne nicht recht. Könnt ihr leicht fallen lassen, die Drogen, wenn ihm schwach wird. Ich trag's gern an seiner Stelle. Ist ja recht, in Gottes Namen. Sie wird sich heute noch sagen, wer schwach wird. Der Herr hat's gegeben, der Herr hat's genommen, sein Wille geschehe. Amen. Amen. Du bleibst zu Hause, Kater, du bist noch zu schwach. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe wie im Himmel, also auch auf Erden. Gib uns heute unser tägliches Brot und vergib uns unsere Schulden, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnaden. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und in der Stunde, da schaut euch dein Zesler an, wie fein er sich ausstaffiert hat. Ja, Franzi, weißt du, der Mensch soll sich halt selber nicht fein sein, ne? Hat der Pfarrer gesagt. Ja. Ist das der Grabenhäsch? Grüß euch. Na, wie gibt's es heute? Muss Fasching sein, das ist die Arbeit, die mein Herr treibt. Ja, weißt du, allebei mag man halt nicht die gleichen Gesichter sehen. Hast du gewusst, dass du weißt, auch schon wieder die Arbeit aufgesagt? Na und? Na, jetzt kriegt das ein freier Mann. Kann jederzeit ein Häusl weitergehen. Dann geh noch gleich ein Häusl weiter. Zu deiner Kartl. Ist ein bisschen spitz da rum, gell? Aber sonst freut sich nichts.
So, Liesl, auf geht's. Gehen wir rein zum Steirischen. Hört's das? Der Pfarrer läutet dem Trütz hin zum Sterben. Komm, gehen wir tanzen. Ja, das ist Maria Andhausen. Sempiterne Deus, Sancte Puritatis Amato, Vi Annam, Vius Vavili, Azzurorum Regum, Seffel, Tod und Leben liegen so nah beieinander. Wie wär's, wenn wir zwei heiraten täten? Heiraten? Ihr Mannsbilder seid alle falsch, wie der Grabenhisch. Was hat der Kattel vorgeschwatzt vom Liebhaben und treu sein und brav zusammenhalten in Freude und Leid? Und dann, wie es kränklich worden ist, hat er sich jetzt aussitzen lassen und ist nur mehr im Wirtshaus geguckt. Geh, Seffel, sind doch nicht alle so. Alle. Ledigerweise ist euch kein Weg zu weit, wenn ihr ein bestimmtes Fenster sucht. Verheirateter weiß, vergesst, wo ihr daheim seid. Nicht einmal jetzt, wo das Kind gestorben ist, lasst ihr sie anschauen, der Hesch. Na, Seferl, der wird's gewiss noch gar nicht wissen. Der himmlische Vater behüt mich vor einem solchen Mann. Sustinuit te, Domine. Sustinuit anima mia in verbo eius. Speravit anima mia in Domino. A custodia matutina uscriat noctem. Speret Israel in Domino. Quia apud Domino misericordia, et copiosa apud cum redemptio, et ipse redimet Israel. Na, was ist denn das für ein Maskerad am Faschingsdienst der Kleine in Krom? Ja, geh noch her, gehörst du dazu. Schwarzbrand-Seferl ist auch dabei? Ja, die ist auch dabei. Wenn du selber nicht gehst zu deinem Kind, so müssen wir es dir heute nachtragen. Ich? Es ist dein Kind. Schon vorgestern ist es gestorben. Haben gleich nach dir ausgeschickt. Haben die aber nicht gefunden. Bitte, wir wollen weitergehen. De profundis clamavia qui, Domine. Domine exaudi voce mea. Quiam auris tua intendere. In voce deprecationis. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du liebst die heilige Unschuld und hast darum auch jetzt diesem Kindlein aus reinstem Erbarmen den Himmel geschenkt. Herr, gib ihm die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihm. Herr, lass es ruhen in Frieden. Amen. Amen. Mein Semmel. Nee, Peter. In mir ist der leidige Teufel. Die ganze Woche im Holzschlepp, denke ich. Am Sonntag siehst du das Bibel.
Und wenn ich dann heimkomme, in die Fenster hinten. Und finde nur Not und Elend. Das verstehst du nicht. Schau, der Mensch will nach der harten Arbeit ein bisschen eine Gaudi haben. Und dann geht mein Wirtshaus. Will eh nur Stindl bleiben. Und bleibt hocken. Schau, und Kerl, der ich bin. Seit Sonntag treibe ich mich herum von einem Dorf ins andere. Von einem Wirtshaus ins andere. Doch, als Mensch muss es eine Garde haben. Allemal die gleiche faule Ausrede. Morgen mal schon Mittwoch. Da wir heimgehen wollen, nachschauen, wie es daheim geht. Da kommt mir das Bibelheit schon entgegen. Aufhören! Stanzeln, Sulz! Ihr Kratzer, ihr Verfluchten! Aufhören mit der Musi! Ich geh lieber heim. Später. Ja, jetzt los mich. Peter. Da ist ja der Peterle. Wo warst du die ganze Zeit? Na, Peter, komm, hock dich her da. Ja. Im Alpen da, da ist lustig. In Alpen da ist alles frei. Im Alpen da ist lustig. Da gibt's keine Polizei. Sonntags singen, saufen. Dann sie spülen und raufen. Montags da wird wir auch. Bis in die Sporte noch. Oh mein. Was soll denn das für ein Vatertext sein? Der ist vom Peterle, nur wegen Undicht hat er. Undicht? Verhunzt hat er das schöne Liedl. Ich werd's euch einmal vorsingen, wie es wirklich geht. In Alpe, da ist lustig. In Alpe, da ist fein. Was habt ihr singen? Nein, die Erde haben wir jetzt schon rote Ohren, du Erd. Aha, Sakra. Peter, lass das nur schmecken. Ab morgen heißt es eh Sporen, weil da schwimmen auf der Wasser so klein und mehr Fettaugen. Und die wohnen auch. Ja. Das nächste Viertel kann anmarschieren. Dresel! Grüß euch. Du hast gewiss erst essen. Ein paar Löffel Suppen nachher geht's. Gachelsuppen gibt's. Ein Faschingskrapfen. Lass dann schmecken. Hörst du nicht was spüren? Du hast mir ein paar Steirische versprochen. Nicht an so einem Tag. Mir ist nicht danach. Geh, Peter, hast denn kein Gefühl? Tanzt wird heute schon. Aber mit mir? Du bist so. Was seid denn ihr narrisch geworden? Schämen sollt euch alle zwei. Los,
Seferl! Was wird los? Ich zahl. Ah, ich schmeiße. Ich zahl. Mir aus macht, was wollt. Ihr braucht ja doch nur einen Grund zum Raufen. Heute ist lustig. Im Alpenau ist alles frei. Da gibt's keine Polizei. Peter, warte ein bisschen. Hast du die Laterne? Nein. Gib dir eine. Dankeschön. Sonst singen, saufen. Das ist Schwöhnen und Raufen. Am Montag wird blau gemacht. Bis auf die Spur.